Aber die 8 Jahre Arosa Mundart Festival, wenn ich zurückschaue, ist so ein Geschenk gewesen. All die fantastischen Künstlerinnen und Künstler von A wie Enis Sabade bis Z wie Zürich West, die auf dieser Bühne sind gestanden, 2017. Es war so schön gewesen, dass ich das durfte, dank Arosa, die hierher einladen. Und nein, der Pfeuti war nie da gewesen. Warum meinst du? Schwan so weiss wie, nein, der Gölle, wie soll ich sagen? Es ist ja, nein, er hat nie einen Platz in meinem Herzen eingenommen. Aber egal, du, wir wollen es ein bisschen schön haben. Wir machen das Beste daraus. Und nein, manchmal ist es doch dann, weißt, so schön, ja, dass es fast kitschig wird. Oder? Die Tochter und ich doch in Kentucky Freunde besuchen, also Friends, bist ja dort noch gleich einmal, gell? Sie sind gastfreundlich, ganz eine coole Art von gastfreundlich und fremdenfindlich. Sie sind aber, wenn du bei ihrem Friend bist, we have friends from Switzerland over here, dann bist du willkommen. Sogar in Mount Pleasant Presbyterian Church bist du willkommen, so einem Holzkreuzli, wo der Brother John drinnen predigt, warum man der Trump und nur der Trump darf wählen, dass alle anderen vom Teufel sind, du bist willkommen. We have brothers and sisters from Switzerland with us here today. Hallelujah. Und man muss wissen, in Harrodsburg, Kentucky, hat 27 Kirchen, man Kaff nicht grösser als Adelboden. Nein, da fährst du über gewisses gescheiter gar nicht an diskutieren. Die haben ihre Weltsicht und weiter als bis auf Lexington oder vielleicht noch Louisville geht die Welt nicht. Da habe ich doch den Mike vom Beruf Gefängniswärter, habe ich den gefragt, ob neue Ohio nordöstlich von ihrem Bundesstaat liege und Indiana nordwestlich oder umgekehrt. You ask me questions. Da habe ich doch keinen Schimmer. Never been out of state, man. Ist nie zu dem Kentucky rausgekommen, ausser mal die Hochzeitsreise dann auf Nashville. Aber das war das vorvorletzte Mal, als er geheiratet hat. Item auf Anfang ist ja dann manchmal eben richtig schön, oder? Sagt doch der Mike einmal in seinem Trailer Home, so ein Häuschen, das ursprünglich ein Wohnwagen war, rund um ein riesen bisschen Land und ein Teich und ein Wäldchen. Der nächste Nachbar, 2,5 Meilen weg, sagt der Mike, we're gonna pick up a guitar and light a bonfire tonight. A bonfire, ein Lagerfeuer. Play some tunes and eat some s'mores. Kennst du S'mores? Mit da die Marshmallow, oder? So ein Marshmallow am Steckchen über dem Feuer röstest. Und wenn es dann so eine richtige klebrige hure Masse ist, klemmst du es mit einem bisschen Schokolade zwischen zwei Graham-Cracker. Nein, es ist brutal süß. Es ist hure fein, gell? In dem Abend das riesen Feuer um, haben die alle gesungen, von Schwieger, Urgroßmutter bis zum Vierjährigen, von Hitparade bis Bluegrass, von Country Roads bis Amazing Grace. Und alle ging jedes Wort mitgesungen, wie sie aus einem riesen gemeinsamen Liederbuch hätten gesungen. Ich sagte, das sei jetzt aber damn fucking beautiful. Und von diesen drei Wörtern, damn fucking und beautiful, hätte ich zwei gescheiter nicht gesagt. Gotteslästerung, you say it best, weitergesungen, when you say nothing at all. Das meiste haben wir auch kennt, oder? Die Tochter und ich. Und spätestens, als sie durch holländischen Austauschschüler haben gesagt, sie soll mal eins aus ihrer Heimat singen. Und die Brabant hat gesungen, so ein lange Zeitlied, habe ich gewusst, was kommt. Wir, die Tochter und ich, sollen eins singen, aber wir hatten kein Lied gehabt, es war dann 15 gewesen, und wir beide hätten können. Alperose, sind wir nicht über einen Refrain rausgekommen, es ist eben ein Mensch auf Erden, hat sich umgekehrt. Was, kein gemeinsamer Song? Are you freaking kidding us? Damals haben durchgedreht. Ich noch probiert mit, ist ja filmreif die Szene in dieser Freitagnacht. Aber weiter als bis in die zweite Strophe ist die Tochter nicht mitgekommen. Hat keine Ahnung, hat sie noch angefangen und ich komme nicht raus. Aber das war auch bei der Stefan Scheffel. Dings habe ich schlecht können. Weißt, Davids Vater war Pfarrer, er war, weil sie kurz vorher das Original haben gesungen haben. He was the son of a preacher man. Ja, schliesslich ist das einzige Lied, das wir wirklich Tochter und Vater haben, auswendig können. Spangen im Mund, Brüllen im Gesicht. Zack. Viel schlecht im Ton unterwegs. Hast du das gesehen? Haben wir gesungen, Schwan so weiss mit. Nein, sie noch wollen wissen, was das bedeutet. Wir noch übersetzt, the swan is white as snow, the memories fade so slow. Aber ja, so war das gewesen. Leider. Aber sagen Sie dem Pfeuti nicht.